Menschenbestimmung Sei, was du bist und werden sollt, In deines Lebens Schranken. Im Feuer läutet sich das Gold, Steh fest und ohne Wanken. Den Läufer, und hätt er auch viel, Besieget, grenzet nur das Ziel. Um schlechten Lorbeer kämpft der Held, Der nur um Ehre kämpfet. Wer in und um sich eine Welt Vollmächtiger Feinde dämpfet Und für die Menschheit Segen streut, Der ist's, der sich die Menschheit freut. Die Blinden sehen, die Lahmen gehen, Sprach Christus, sagt es wieder. Der Taube hört es auferstehen, Die Toten hört die Lieder, Das Stummen hört der armen Ruhm, Mein tröstend Evangelium. Du warst der, du solltest sein, Ein Hilfgott aller Armen, Dem Namen nach Herr bin ich dein. O lass mit Tat erbarmen, Zu meinem und der Menschen wohl, Mich auch sein, was ich werden soll. Der Taube. Der Taube. Der Taube. Der Taube. Der Taube.